I'm singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feeling, I'm happy again. I'm laughing at clouds so dark up above. The sun's in my heart and I'm ready for love. Tatsächlich habe ich einmal im Regen getanzt. Nicht so, wie das Daniel Prohaska kann oder Gene Kelly im Film, nein. Das war bei einer Hochzeit. Come on with the rain, I've a smile on my face. Am Ende der 1920er Jahre hatte die Ära des Stummfilms in Hollywood ihren Höhepunkt bereits überschritten. Mit der Veröffentlichung ihres Musikfilms The Jazz Singer leiteten die Warner Brothers 1927 den Siegeszug des Tonfilms ein. Damals war es so, dass wenn das Publikum mal die Leute sprechen hörte und singen hörte auch, sie begannen sofort mit einem Musicalfilm. Also die begannen nicht mit einem ganz einfachen, sondern sofort top mit Jazzsingern. Dann wollten die das auch immer so haben. Das bedeutete natürlich einen Zuwachs, wieder wo die einen arbeitslos wurden, bei der Aufrüstung der Materialien für das Kino. Die Projektoren mussten neu gebaut werden, es gab neue Tontechniker, es gab die Positionen halt für Sound Engineers, wie auch immer. Und es ging doch wahnsinnig schnell. Also wenn man bedenkt, was technisch möglich war. Good morning, good morning. It's great to see you up late. Good morning to you. Inspiriert vom überaus großen Erfolg des Films von 1952 wurde Singin' in the Rain im Jahr 1983 in ein Bühnenmusical umgearbeitet, welches seine gefeierte Uraufführung am 30. Juni 1983 am Londoner West End erlebte. Also Theater ist Theater und Film ist Film. Es ist natürlich sehr komplex, das Stück, und du brauchst erstklassige Singdarsteller, die auch noch dazu sehr, sehr gut tanzen. Und die haben wir gefunden, sonst hätte ich das Stück nicht gemacht. Das ist ein Team, das ist ein Patchwork. Die Choreografin Ricarda Rurigkeit hat einen Großteil der Arbeit mal, die brauchen länger. Also diese Steppnummer oder die beiden, dass das konditionell durchgestanden wird. Und wir haben gesagt, wir geben dem Film die Hommage und orientieren uns in vielen Dingen an der Filmchoreografie. In Singing in the Rain geht es eigentlich um die Ära, in der der Stummfilm durch den Tonfilm ersetzt wird. Was vor allem die Lina Lomond in die Patrouille bringt, weil sie halt einfach nicht gut sprechen kann und schon gar nicht singen kann. Sie fühlt sich ja immer ungerecht behandelt, versteht gar nicht, was überhaupt los ist. Also was ist denn falsch an mir? Sie versteht es einfach nicht. Also was ist denn falsch daran, wie ich reden tue? Was passt euch daran denn nicht? Bin ich blöd oder was? Immer nur Krach, ist das richtig? Ich spiele dem Stück eine junge Künstlerin, die Cathy Sheldon, und die hat auch das Talent, dass sie auch stimmlich was drauf hat. Ich spiele Dan Lockwood. Dan Lockwood ist ein Schauspieler. Er ist quasi die klassische amerikanische Version eines Triple Threat, wie man so schön sagt. Also eine dreifache Bedrohung. Jemand, der gut schauspielen kann, jemand, der gut tanzen kann, jemand, der gut singen kann. Ich spiele die Lina Lamont, ein großer Stummfilmstar, eine Diva, deren Fälle davon schwimmen, als der Tonfilm sich entwickelt, weil rauskommt, dass sie so eine Stimme hat. Und ja, das ist natürlich eher kontraproduktiv für den Tonfilm. Cosmo Brown ist ein sehr lebensfroher Mensch, ist der beste Freund von Don Lockwood seit der Kindheit an, und sie unterstützen sich gegenseitig. Make 'em laugh. Don't you know everyone wants to laugh? My dad said to be an actor, my son. But to be a comical one day, he's dead.
1952 brachten die MGM-Studios ihren Musicalfilm Singing in the Rain zusammen mit dem berühmt gewordenen Titelsong aus der Feder von Textdichter Arthur Freed und Komponist Nacio Herc Brown in die amerikanischen Kinos. Die Musik ist nicht für den Film geschrieben und es ist jetzt auch kein überhaupt nicht theatralische, filmische Musik, sondern es ist Songmusik eigentlich. Wahrscheinlich ist das, der Filmtitel wegen dem Songtitel entstanden und nicht umgekehrt. You stepped out of a cloud. I want to take you away, away from the crowd. Lina Lamont ist verliebt in Don Lockwood. Leider beruht diese Liebe nicht auf Gegenseitigkeit. Er findet sie eher nervig. Kathy Seldon ist die große Konkurrenz von Lina Lamont, auch was die Beziehung zu Don Lockwood angeht. Der verliebt sich in Kathy Seldon und nicht in Lina. Die Beziehung entsteht einmal durch einen Streit. Und das sind eigentlich immer die schönsten Beziehungen. Don Lockwood ist ihr erstmal furchtbar unsympathisch, weil er irgendwie ein arroganter Großkotz ist. Und er mag das, also er findet es toll eigentlich, dass sie nicht so dieser Fan ist und dass sie ihm gleich total verfallen ist und dass sie zu allem Ja und Amen sagt. Aber irgendwie finden sie dann doch zueinander und er kann sich in ihr Herz hineinschleichen. Also Zuschauer kriegt geboten Regen, viel Wasser. Große Tanznummern. Sehr lustige Darsteller. Großer Big Band Sound, ein grandioses Orchester. Und es einfach verdammt viel Spaß macht und lustig ist und ein kurzweiliger Abend ist. So ein Profi-Musical hat immer was mit einer Bravour zu tun. Und die hoffen wir doch zu erreichen, um das Publikum glücklich zu machen.